Ansgar hat mir Wirtschaft brandheiß gekauft, damit ich mich journalistisch rehabilitieren kann. Ich versteh's wirklich nicht mehr. Erst wirst du mich nicht heiraten, nimmst du keinen Job von mir, obwohl ich diesen blöden Verlag nur... Nochmal, ich hab dir schon mal gesagt, ich möchte nicht, dass du über mein Leben bestimmst. Was ist los? Ist irgendwas passiert? Meine Mutter, Maria, sie ist tot. Mach dich doch nicht unglücklich. Du willst nicht den Rest deines Lebens mit mir auf der Flucht verbringen. Es ist mir egal, solange du bei mir bist. Wir brauchen ein Wunder, um es hier rauszuschaffen. Das hier ist unser Wunder. Menschen hinterlassen Eindrücke in unserem Leben. Egal, ob wir uns im Guten oder im Bösen an sie erinnern. Hat sich Ansgar gemeldet? Weiß man schon, ob Maria, wie sie gestorben ist? Und spätestens, wenn sie von uns gehen, müssen wir sie auf einer Seite einordnen. Oder können wir sie einfach aus unserem Leben streichen? Ja, ich hätte nicht gedacht, dass Marias Tod mir so nahe geht im positiven Sinne. Warum wundert mich das nicht? Ach, kommt schon. Tut nicht so, als würdet ihr ernsthaft um sie trauern. Elisabeth, sie wollte dich umbringen. Schon vergessen? Lydia hat erzählt, dass Ansgar die Nachricht von ihrem Tod ziemlich mitgenommen hat. Ja. Und weil Ansgar seine Mutter so wahnsinnig geliebt hat, hat er sie ums ganze Vermögen geprellt und in die Psychiatrie abgeschoben. Wie werden wir mit der Schuld umgehen, die wir empfinden? Und die wir nie wieder gut machen können? Ansgar, hast du Maria noch mal gesehen? Mein Beileid, Ansgar. Beileid? Dass ich nicht lache, du bist doch froh darüber. Wer von euch hat denn überhaupt noch an sie gedacht? Wann werden Sie denn nach Italien überführen, damit sie bei Ihrer Familie beigesetzt werden kann? Ihre Familie. Ihre Familie war ich. Und deswegen wird sie auch hier bestattet. Vergessen, was sie uns alles angetan hat? Sie hat das Schloss in Brand gesetzt. Wir hätten alle umkommen können. Sie war krank und verzweifelt. Hast du mal dran gedacht, was du ihr alles angetan hast? Du hast dir falsche Hoffnung gemacht und sie dann abserviert. Du weißt, dass das nicht richtig ist. Selbst wenn, ist das jetzt ein Freibrief für alles? Irgendwie hat sie mir immer Angst gemacht. Wir haben ihr mehrmals die Hand gereicht. Sie hat sie immer ausgeschlagen. Maria ist keine von Lahnstein. Und sie wird auch nicht im Familiengrab beigesetzt. Das hast du zu akzeptieren, Ansgar. Niemals. Wollen wir nicht einfach morgen in Ruhe noch mal über alles sprechen? Sie wollte uns alle umbringen. Sie wollte mich umbringen. Und jetzt soll ich jeden Tag an ihrem Grab vorbeispazieren? Ansgar hat seine Mutter verloren. Vielleicht versucht die mal, ihn zu verstehen. Kaum ist sie tot, bedeutet sie ihm plötzlich was. Sehr komisch. Das ist Wahnsinn, Nicola. Das wäre Wahnsinn, wenn wir diese Chance nicht genutzt hätten. Hoffentlich ist jemand zu Hause. Wenn ausgerechnet Andi sieht, in was für Schwierigkeiten ich dich gebracht habe, macht er mich eigenhändig einen Kopf kürzer. Das war meine Entscheidung. Schon vergessen? Außerdem haben wir gar keine andere Wahl. Du wirst in der ganzen Stadt gesucht und draußen wärst du schon längst ein Eiszapfen. Also ich werde jetzt klingeln, bevor Arno uns findet. Nico, Prinz Philipp, Sie sind entlassen worden? Ja. Ach, Charlie, hallo. Ja, wir sind selbst total... Überrascht. Ja. Ja, das ist ja unglaublich. Ja, wir wollten gerade mit den Jungs feiern. Nach allem, was ihr durchgemacht habt. Wissen Sie was, Nico? Ich rufe Arno an. Der will Sie bestimmt noch mal sehen, bevor er zu Susanne fährt. Nein, das ist keine gute Idee. Es kommt jemand. Oh, verdammt. Was genau ist los, Nico?
haben die in der Klinik denn gesagt? Wozu? Woran Maria gestorben ist? Herzversagen. Sie ist an Herzversagen gestorben. Einfach so? Ja, einfach so. Brauchst du einen Autopsiebericht? Ja, entschuldige, aber wenn ich dieses dämliche Gequatsche von Ludwig schon höre... Vielleicht ändert er seine Meinung ja noch und ihr einigt euch, ohne gleich einen Streit auszubrechen. Aber warum denn? Streit ist doch zur Zeit mein täglich Brot. Vor allen Dingen hier zu Hause. Worüber haben wir gleich noch mal geredet, bevor das Klinikum angerufen hat? Ansgar, hör auf. Ich brauche für morgen eine Verlautbarung. Presse, Mitarbeiter. Eine Trauermitteilung? Ja, was denn sonst? Du als Journalistin kannst sowas doch sicherlich viel besser als ich. Das mache ich gerne. Gut. Ansgar. Ihr seid einfach aus der Staatsanwaltschaft spaziert? Die Gelegenheit war plötzlich da. Dann sind wir raus. Wenn Arno erfährt, dass Sie sich so in Schwierigkeiten gebracht haben, Nico, der wird ausflippen. Es verdächtigt mich niemand. Noch. Die Polizei geht davon aus, dass Philipp alleine geflohen ist. Und jetzt verstecken Sie ihn. Sie bringen sich in Teufels Küche. Aber es ist doch nur für einen Tag, bis wir einen Plan haben, wie wir Philipp hier wegbringen können. Wenn das so einfach wäre. Wo soll er denn heute Nacht schlafen? Wir waren gerade auf dem Weg nach drüben, als Sie uns... Ach, in die WG. Die auch noch alle zu Mitwissern machen. Das kommt überhaupt nicht in Frage. Charlie, bitte, Nico, dort drüben ist dein Baby, für das Olli und Christian die Verantwortung übernommen haben. Wenn herauskommt, dass sie einem geflohenen Häftling Unterschlupf gewährt haben, dann... Sie hat recht, Nicola. Wir dürfen die Jungs nicht auch noch mit reinziehen. Aber wir haben doch keine andere Wahl. Wenn sie dich finden, dann kommst du wieder ins Gefängnis und dann sehen wir uns nie wieder. Es gibt einen Platz, wo sie heute Nacht sicher sind und niemand nach ihnen sucht. Ansgar, hey. Oh, lass mich. Oh, geh weg. Hey, du hast nur geträumt. Erinnerst du dich? Oh, keine Ahnung. Ich habe nicht an meine Mutter gedacht, wenn du das meinst. Wo willst du hin? Ich muss noch ein paar Papiere durcharbeiten für morgen. Jetzt? Dauert nicht lange. Ich komme gleich zurück. Aber was auch immer passiert, ich halte zu dir. Du bist der Einzige, der immer gut zu mir war. Auf mich kannst du dich immer verlassen. Ludwig. Elisabeth, ich konnte nicht schlafen. Ist es wegen Maria? Maria, Philipps Flucht, es ist alles ein bisschen viel in letzter Zeit. Ach, Liebling. Sag bloß nicht, du nimmst Ansgars Vorwürfe ernst. Wir Lahnsteins haben Maria geprägt. Wir können uns seiner Verantwortung nicht entziehen. Soll das heißen, du denkst doch über eine Beerdigung hier auf Königsbrunn nach? Ludwig und Elisabeth haben es einfach nicht verdient, glücklich zu werden. Nicht nach all dem, was sie uns angetan haben. Ja, ich kann es nicht mehr hören. Glaubst du vielleicht, die sind total bescheuert? Glaubst du, die merken nicht, dass du total gaga da oben bist? Ich werde dafür sorgen, dass du hier verschwindest. Du gehörst weggesperrt, Mutter, und zwar für immer. Diese Frau gehört nicht hierher. Ich will nicht jedes Mal beim Anblick des Familiengrabs daran erinnert werden, was sie uns angetan hat. Weigern wir uns, wird Ansgar der Presse gegenüber behaupten, wir seien Unmenschen, die ihre kranke Verwandte in Italien verscharren. Geht es dir nur um unseren guten Ruf? Oder glaubst du nicht, du bist es ihr schuldig? Es ist ein Gebot der Menschlichkeit. Oh, Ansgar will seine Mutter doch nicht aus reiner Nächstenliebe hier beerdigen. Er weiß ganz genau, was das für uns bedeutet. Ich werde ihm einen Kompromiss vorschlagen. Wir bestatten Maria hier im engsten Familienkreis. Keine Presse, keine geladenen Gäste. Ach, und du glaubst, darauf lässt er sich ein?
Wenn ihm die letzte Ruhe seiner Mutter wirklich so wichtig ist, wird er sich darauf einlassen. Könntest du damit leben? Für einen Moment hätte ich gedacht, du schneidest mir die Hand gleich mit ab. Ich bin eine ausgezeichnete Feinmotorikerin. Dem kann ich allerdings zustimmen. Auf die Wohnung hätte ich auch früher kommen können. Seitdem Nathalie und Matthias in Neuseeland sind, schaut Arno nur noch alle paar Tage nach dem Rechten. Und dass er vor seiner Abreise nach Frankreich noch mal hier reinschneidet, ist ausgeschlossen. Hoffentlich. Weißt du, woran ich gerade denken muss? Wir sind jetzt Mann und Frau. Aber es fehlt noch etwas Wichtiges. Etwas sehr, sehr Wichtiges. Unsere Hochzeitsnacht. Du bist gestern spät nach Hause gekommen. Hat es etwas mit Philipps Flucht zu tun? Nein, ich weiß genauso wenig wie du. Seit du Sebastian aus der Firma verkrault hast, muss er unsere Brötchen nachts verdienen. Dann ist halt Zwieback. Und das Stecke daran. Wann findet eigentlich Marias Beerdigung statt? Maria ist tot? Zufällig beim Zündeln verbrannt? Angeblich wegen Herzversagen. Wobei sie nie erzählt hat, dass sie Probleme mit dem Herzen hat. Und sie ist ja mit allem hausieren gegangen. Was willst du damit sagen? Nichts, ich spekuliere nur. Dann tu mir einen Gefallen und verschone mich am frühen Morgen mit sowas, ja? Ich habe noch mal über die Beerdigung nachgedacht. Maria soll hier auf Königsbrunn ihre letzte Ruhe finden. Im engsten Familienkreis. Das ist jetzt nicht dein Ernst. Und da sollen wir auch noch hin, nach allem, was passiert ist? Lydia und ich sind bei dem Brand fast ums Leben gekommen. Ich schulde dieser Frau, glaube ich, gar nichts. Ja, aber uns ist nichts passiert. Und Maria war sehr krank. Wollen wir nicht wenigstens jetzt verzeihen, jetzt wo sie tot ist? Woher kommt denn der plötzliche Sinneswandel? Ich stehe zu meiner Verantwortung. Aber ich will keine Trauergäste und keine Presse. Du stehst zu deiner Verantwortung. Na, wie großzügig. An deiner Stelle würde ich mich freuen, Ansgar. Je kleiner der Kreis, desto besser für dich, meinst du nicht? Was ist überhaupt los mit dir? Du hast deine Mutter nicht einmal in der Psychiatrie besucht. Vielleicht hatte sie ja noch mehr Geld und er kriegt es nur, wenn die Trauerfeier groß genug ist. Maria ist als arme Frau gestorben. Dafür hat Ansgar gesorgt. Ich will einfach, dass meine Mutter einen würdigen Abschied bekommt. Das ist so schwer zu kapieren. Ansgar, was? Justus, mein Mantel. Was sollte das gerade? Bitte? Fragst du das mich? Frag mal Ludwig. Ich dachte, es geht darum, dass Maria ihre letzte Ruhe findet und nicht darum, mit der Familie abzurechnen. Niemand kann etwas dafür, dass Maria tot ist. Also hör endlich auf, um dich zu schlagen. Diese Beerdigung ist das Letzte, was ich noch für meine Mutter tun kann. Es ist ja wohl nicht erstaunlich, dass ich das so würdevoll wie möglich gestalten will, oder? Geht es wirklich nur darum? Jetzt mal, glaubst du, ich habe gerade Lust, mit all diesen Trotteln da drin Krieg zu führen? Du wirkst so verschlossen, seit du gestern Abend aus der Klinik wieder da bist.
Das liegt vielleicht daran, dass man nicht jeden Tag seine Mutter verliert. Ich dachte, wenigstens du würdest das verstehen. Beeil dich bitte mit dieser Trauermitteilung. Die muss heute noch raus. Philipp? Schon wach? Oh, Gott sei Dank. Ich dachte schon, du wärst weg. Quatsch. Hier, Frühstück. Oh, wow. Kekse und Ölsardinen. Hm? Was anderes war hier leider nicht aufzutreiben. Vielen Dank, aber ich glaube, ich passe. Gut, denn ich habe keine Ahnung, wie ich das Ding ohne Dosenöffner aufbekommen soll. Philipp zu Hohenfelden. Sie wären eine Schande für jeden Obdachlosen. Wenn du erstmal in Sicherheit bist, dann können wir wieder ein normales Leben führen. Schade. Ich war gerade dabei, mich ans Abenteuerleben zu gewöhnen. Wo willst du hin? Auf Schluss. Ich werde mal nach dem Rechten sehen. Außerdem wird bestimmt die Polizei kommen und fragen, ob du dich schon gemeldet hast. Ich werde dir unauffällig ein paar Sachen besorgen. Nicola, ich will nicht, dass du dich für mich noch mehr in Gefahr begibst. Hey, solange wir vorsichtig sind, dann wird uns auch nichts passieren, okay? Ich wünschte, wir hätten das alles längst hinter uns. In tiefer Trauer teile ich Ihnen mit, dass meine Mutter Maria Marchesa di Balbi plötzlich und unerwartet von uns gegangen ist. Von wegen plötzlich. Maria hat eine Punktlandung hingelegt, findest du nicht? Kurz nachdem Ansgar sie entmündigt und gemolken hat. Tanja, warum erlöst du uns nicht von deiner Anwesenheit mit einer Punktlandung? Ist es nicht Zufall, dass niemand von ihrem Tod profitiert, außer Ansgar? Naja, es ist nichts Ungewöhnliches, wenn man der einzige Sohn ist. Bevor du auch noch den letzten Rest deiner Journalistenehre verspielst, indem du Ansgars Lügen verbreitest, lies das hier. Was ist das? Maria ist nicht so plötzlich und unerwartet gestorben wie gedacht. Ansgar, wenn du diese Zeilen liest, bin ich nicht mehr. Wenn jeder Tag zur Qual wird, weiß man irgendwann nicht mehr, wofür es sich noch lohnt, weiter zu leben. Vielleicht hätte ich eine Chance gehabt. Doch die Placebos, die du mir statt meiner Medikamente gegeben hast, haben mich zu tief in den Abgrund gezogen. Der Sog aus dem Leben heraus ist zu stark. Woher hast du den? Letzte Nacht aus dem Kamin gefischt. Ansgar lag wohl nicht so viel daran, den zu behalten. Das ist so ein Blödsinn. Maria war krank und wusste nicht, was sie schreibt. Ja, und Maria wusste bestimmt auch nicht, dass man nicht 50 Schlaftabletten auf einmal nehmen darf. Sie ist an Herzversagen gestorben. Marias Arzt hat mir eben sehr schonend am Telefon beigebracht, dass meine liebste Schwiegermutter sich selbst ins Jenseits befördert hat. Das ist nicht wahr. Ich fürchte, du musst den Text für die Trauerfeier umschreiben. Wo warst du letzte Nacht? Sebastian! Bei einer Freundin. Hast du jetzt völlig den Verstand verloren? Die Polizei kann jeden Moment hier sein. Wo ist er? Ich werde ihn nicht verraten. Philipp ist unschuldig. Ja, aber du bist es jetzt nicht mehr. Du hast das Gesetz übertreten, und zwar in gezielter Absicht. Und mir hast du ins Gesicht gelogen. Dabei habe ich euch vertraut. Es tut mir leid, Nicola. Aber unter diesen Umständen lege ich mein Mandat nieder. Der Termin steht zwar noch nicht fest, aber sagen Sie doch bitte Otto schon mal Bescheid, dass wir Kränze und Gestecke brauchen. Ach, Sebastian, es ist gut, dass du kommst. Weißt du, wo Nico ist? Sie musste noch mal zur Staatsanwaltschaft. Hat sie schon wieder eine Anhörung? Ist es, weil sie sich Zutritt zu Philipps Zelle verschafft hat, oder gibt es etwas Neues von ihm? Bitte vorsichtig, nicht anecken, ja?
Es soll im Salon aufgestellt werden. Entschuldigung, Justus, aber was soll das werden? Ich bereite den Salon für Kondolenzbesucher vor. Ach, nein, das ist ja ein Irrtum. Es wird keine öffentliche Trauerfeier geben. Verzeihung, Gräfin, aber da habe ich bereits andere Anweisungen. Dann sagen Sie Ansgar doch bitte, dass er seine Trauergäste in der Garage empfangen soll und den ganzen Plunder dort aufstellen. Mit Verlaub, ich empfing diese Anweisung nicht von Graf Ansgar, sondern von Ihrem Vater. Er hat die Medikamente für seine Mutter mit Placebos vertauscht und sie in den Wahnsinn getrieben? Ja, weil er an die Geld wollte. Hast du Ansgar damit konfrontiert? Ach, er würde doch nur lügen. Wie konnte ich ihm diese ganze Trauernummer nur abnehmen? Du liebst ihn. Glaubst an das Gute in ihm. Und was ist das Gute jetzt? Ach, Lydia. Du wusstest immer, Ansgar ist kein Waisenknabe. Aber seiner Liebe zu dir warst du doch immer sicher. Ja, aber reicht das? Arno, kann ich mein Kind mit einem Vater aufwachsen lassen, der so skrupellos ist? Also, falls du eine Bleibe suchst. Unsere alte Wohnung ist noch nicht verkauft. Du kannst jederzeit einziehen. Ginge das schon heute? Ich muss nur noch die Heizung anwerfen. Falls du das wirklich willst. Wenn wir schon nicht vergessen können, können wir irgendwann verzeihen. Nicola? Auch wenn man uns hintergeht und belügt? Tust du das wegen Ansgar? Nein. Weil ich es für richtig halte. Auch wenn wir verletzt werden, weil andere mit ihrer Schuld nicht leben können. Schuld ist wie ein Ölfilm im Gefieder. Egal wie sehr man sich müht, man kann sie nicht abwaschen. Wenn du nicht willst, dass Nico deinetwegen noch mehr Ärger bekommt, dann stellst du dich, bevor es zu spät ist. Es ist bereits zu spät. Die Polizei weiß Bescheid. Sie suchen mich bereits. Ich weiß, dass du dich Maria gegenüber schuldig fühlst. Aber hast du bei der ganzen Sache auch nur ein einziges Mal an mich gedacht? Maria! Maria! Mutter, werd wach, Mutter, hey! Du darfst jetzt nicht sterben, nicht jetzt? Mutter! Wenn ich gestorben wäre, dann wärst du mit einmal all deine Sorgen los. Niemand hätte je erfahren, dass ich nicht deine Mutter bin. Herrgott nochmal, das bist du doch! Du bist meine Mutter! Ah, Justus. Ist Graf Ansgar schon zurück? Graf Ansgar befindet sich im Salon. Würden Sie Kurt bitte sagen, dass ich ihn brauche und lassen Sie bitte mein Gepäck runtertragen, ja? Wie Sie wünschen. Mutter. Es ist das ehrliche Gefühl, das unser Herz erweicht. Denn wir sind niemals einfach. Wir machen Fehler. Und wir bereuen, weil wir lieben.